Charles, eine verbitterte und nachtragende Seele, verachtete Magic. Sie sehen, Magic war die geliebte Katze der Ex-Frau, eine ständige Erinnerung an eine gescheiterte Ehe, die kürzlich in Scheidung endete. Die arme Katze lebte in ständiger Angst, versteckte sich und zitterte, wann immer Charles seinen scharfen Blick auf sie warf. Magic sehnte sich nach einem Ausweg, einem Zufluchtsort, wo sie sich sicher und geliebt fühlen konnte. Duke, ein herzlicher Hund mit einem weisen und mitfühlenden Geist, erkannte das Leid der Katze und nahm es auf sich, ihr Beschützer zu sein. An einem sonnigen Nachmittag, als Charles über den Verrat seiner Ex-Frau tobte, sah Duke eine Gelegenheit zum Handeln. Magie, die den Mut des Hundes spürte, kletterte auf Dukes Kopf und suchte Zuflucht vor dem drohenden Sturm von Charles' Wut. Mit der sicher auf seinem edlen Kopf sitzenden Katze nährte sich Duke vorsichtig Charles, sein Schwanz sanft wedelnd. Magics große Augen starrten Charles an, ihr Herz pochte, während sie auf seine Reaktion wartete. Aber zu aller Überraschung legte Charles nie wieder eine Hand an Magick. Obwohl er immer noch voller Feindseligkeit war, schien er zu verstehen, dass Duke nun der Beschützer der verletzlichen Katze war, und es wäre unklug, sich mit ihm anzulegen. Charles' Wut ließ jedoch nicht nach. Von seiner Bitterkeit verzehrt, entschied er, dass es an der Zeit war, Duke und Magick hinaus auf die grausamen Straßen zu werfen, wo das Überleben ständig ein Kampf sein würde. Sein Herz verhärtete sich, ohne Rücksicht auf die Schmerzen, die er den unschuldigen Lebewesen zufügen würde. An dem Tag, an dem das Schicksal den Atem anhielt, erwartete eine unerwartete Wendung. Charles' Ex-Frau kam, um ihre Sachen abzuholen, unwissend über das schreckliche Schicksal, das die Tiere erwartete. Als sie die Tür zu ihrem alten Zuhause öffnete, fielen ihre Augen auf das Bild, das ihre Perspektive für immer verändern würde. Dort stand stolz Duke mit Magic auf seinem Kopf. Das Herz der Ex-Frau schwoll vor Emotion an, als sie die Bindung sah, die zwischen ihren geliebten Haustieren entstanden war. Ohne zu zögern, nahm sie sie in die Arme, Tränen der Freude liefen über ihr Gesicht. Von diesem Tag an gediehen Magic und Duke unter der zärtlichen Pflege ihres rechtmäßigen Vormunds. Liebe und Freundlichkeit verwandelten ihr Leben, löschten die Narben aus, die ihre Zeit mit Charles hinterlassen hatte.